Alexandra, frage die Karte, zeige mir einen Weg. Einen wunderschönen guten Morgen zusammen, ihr Lieben. Heute Mittag um 15 Uhr könnt ihr das Monatsorakel fürs Kollektiv für den neuen Monat angucken. Und am Dienstag auf meinem Hauptkanal habe ich das große Blatt für den neuen Monat für alle Sternzeichen, diesmal ein bisschen ausführlicher. Ich hänge euch das dann auch, wenn es soweit ist, hier oben noch mit rein. Und jetzt schauen wir mal, was der Tag uns heute so an Infos mitgibt. Wir haben eine Zahl, schon mal gut, im hebräischen Alphabet ist die 1781 und wenn wir die reduzieren, sind wir bei 8. Veränderungen, Anfang, Ende, Ernte, Überfluss, Unendlichkeit. Vorankommen, Sehnsüchte umsetzen, Veränderungen auch die langfristige Ergebnisse bringen, langfristiges Weiterkommen. Mit der 3 tatsächlich auch eine Phase, die neu transformiert zu Gedeihen oder auch Fülle. Und mal wieder das Schicksalskreuz. Ich glaube, hier geht es speziell auch um unsere eigene Lebensreise, um eine Situation, in der ein neuer Zyklus anfängt, schicksalshafte Veränderungen. Das hier ist eine Veränderung, die wird auf einen neuen Zyklus angesetzt, auf eine längere Zeit, und die löst auch eine längere Zeit ab. Es kann sogar etwas ablösen, was hier mit den Kindertagen zu tun hat oder mit einer Zeit, wo Neuanfänge nicht stattgefunden haben. Es kann auch euer Umfeld mit betreffen, eure Kinder zum Beispiel, das Familiensystem, die DNA betreffend. Das haben wir alle, wenn ihr Generationen zurückguckt, gibt es immer auch Wiederholungen in den Familiengeschichten. Das ist sehr interessant. Es sind halt dann andere Stellvertreter meistens. Ja, es ist hier nur so eine Übergangsphase, verbunden mit einem hohen spirituellen Wachstum. Hier kommt das Wachstum. Dieses Wachstum hier wird, wenn es einsetzt, sehr rasant kommen. Das ist dann wie so ein Dominoeffekt, ne? Was ich hier sehr schön finde, ist, dass wir tatsächlich hier nach dieser Phase des Übergangs, in der wir hier ins Wachstum kommen, dann hier den Schutz haben, ne? Also wir haben das ja alle nicht so gerne, wenn sich Dinge dann so transformieren, und hier bei den Übergangsphasen ist es immer so, dass man weder Fleisch noch Fisch ist, man weiß nicht richtig, ja, was wird das jetzt hier, wo kann ich was planen, wo muss ich einfach abwarten, wo habe ich auch Dinge nicht in der Hand. Und ja, hier geht es wirklich um die Reise des Lebens, die Reise des Herzens, dass man eben auch diese Reise genießt, anstatt immer zu sagen, ich möchte gern schon einen Schritt weiter sein. Wir müssen auch weiterkommen. Hier wird so gesagt, ein Schiff ist schön, wenn es am Hafen liegt, aber es wird zum Fahren auf der großen See gemacht. Und der Steinkreis sagt einfach auch aus, du kommst genau dorthin, wo du sein sollst. Ja? Tiefe Erkenntnisse sind hier zu erwarten. Und wir haben mit den Pilzen dann halt auch etwas, was zur Oberfläche kommt, was greifbar dann wird, auch wenn wir es jetzt noch nicht sehen. Und was dann auch wieder sagt, so, hier bin ich, ne? Du siehst mich jetzt, mach was aus mir. Ja, und in dieser Zeit, wo hier die Übergänge sind, da darf man sich dann auch schon mal die Zeit nehmen, sich zu fragen, was möchte ich denn wirklich? Wo möchte ich einen Neubeginn? Wo will meine Reise hin? Wie soll es sein? Habe ich diese Grundlagen, die ich brauche? Denn wenn hier das Wachstum einsetzt, kann es rasant sein.
Und man befindet sich dann auch auf dem Ozean der Meere, auf dem man so ein bisschen ausgesetzt ist den Dingen, dem Wasser, dem Wetter. Der Pilz ist auf jeden Fall ein Überlebenskünstler. Ne? So, und hier darf man sich tatsächlich bereit machen für die Fahrt in seinem Leben, denn das ist dann, wie gesagt, dieser Dominoeffekt. Etwas beginnt und zugleich geht es auf vielen Schauplätzen auch los. Und wir kommen dann an bei der Sache, dass wir Schutz kriegen. Dass wir das Gefühl haben, auch alles war richtig so, wie es war. Auch was in der Vergangenheit war, kann so stehen gelassen werden. Wir sollen uns auch nicht kümmern darum, was das Außen dazu zu sagen hat oder wie wir leben, ne? Was da für Urteile gefällt werden. Es geht auch nicht um die Erwartung von anderen. Es geht darum, dass wir unser eigenes Energiefeld schützen, für unser eigenes Wohl Verantwortung übernehmen. Hier hat man zwar den Schutz und trotz allem darf man auch seine Energie beieinander halten. Ne? Man ist in Sicherheit, das Schutzschild ist da. Man verspürt auch, dass man nicht alleine ist. Man weiß auch, dass das Leben von höheren Mächten geleitet ist. Und es geht wirklich darum, dass man sich hier auch zu den Höhen hinaufschwingt und nicht nur im Dunkeln so rumtümpelt vor sich hin. Ne? Spannend. Zack. Die Lebensenergie der Habicht, der kreist hier auch über den Dingen, ne? Und sieht von oben herab, übergeordneter Blick, viele Möglichkeiten, viele Situationen, viele Meinungen. Und es geht hier darum, halt im richtigen Augenblick auch zuzuschnappen. Das Schicksal wirft uns sozusagen hier Chancen zu, unser Leben zu verändern. Wir müssen da nur zugreifen. Ne? Man kriegt ja auch die Kraft, die man braucht dazu. Sie verkünden hier wirklich Neubeginne im Leben, neue Lebensabschnitte tatsächlich. Und genau hier ist dann halt auch zielgerichtetes Handeln erforderlich. Hier kriegt man eine neue Perspektive, eine Abwechslung auch zum öden Alltag oder zu dem, was sich so eingepfercht hat. Und es geht tatsächlich darum, kommt diese Gelegenheit, die du dir wünschst, schnappe dann einfach zu, vertraue deiner Eingebung und nutze die Gunst der Stunde. Manchmal lässt man ja auch Chancen an sich vorbeiziehen, weil man denkt, bloß nicht. Ne? Also kann ich nur von mir reden. Okay. Ja, der Apfelbaum. Du wirst versorgt mit allem, was du brauchst. Empfange in Dankbarkeit, mache es wie der Apfelbaum. Er liebt das Leben und die Liebe und bringt frische Früchte hervor. Ihr Lieben, ich wünsche euch einen wunderbaren Sonntag. Heute Mittag 15 Uhr. Denkt daran, unten haben wir wieder mal Wunder kommen unerwartet. Ich wünsche euch einen schönen Sonntag. Ich drücke euch bis morgen.